Meisterschaft wird heute ausgetragen und natürlich ganz vorne die EHC und die AHC, also die historische die wir am Rechberg gehabt haben bis jetzt. Geht nicht unbedingt um die Platzierung, natürlich könnte die auch ein bisschen besser sein, aber die eigene Performance, genau, die noch.
Ja, mit Eisner haben wir einen der lautesten BMWs hier am Start. Also der Dreher von Eisner, aber auf der Strecke geblieben, nichts passiert.
richtig fett unterwegs. Die 86, der Gerald Strasser vom MSC Schlössl im Miniberger Corrado 16V. In die Dreiergasse. Bleibt auch hinter Oblé. Wer ist das für ein Überraschungsmanöver, der Oblé? Der ist schlecht, das wissen wir. So, jetzt Alexander Hin aus dem Team von Christian Merli.
GT. Mächtiges Heckflügelwerk. Dann noch schärfer als in der WRC. Da nämlich oft diese absolut gezeigt, Kroatien ist auch schnell am Berg. Ja, die 115 hier. Das ist der Severin Sieg. Mit dem 1 16V ist er da unterwegs, der Severin. Ja, und der eröffnet die Klasse.